ועדר השם שחונוך הלכיים סימן ראשון ונזיין דיני התמון הסחמן ובוי חסיפים זוהי פצחון הנאי סוגי דסוגי ספון התמונה שתית המסכת השבס אז הדו הבזונדר תקונה פון החכומים אז מתון יש איינדקן דס מיינט אז נישט המלג דה טופ אוף הפאיה נו מנמת עשה רום פון אלה זייטן אז זה זיין גוט הרום גנומן אז דה חוים, דה היץ פון דה טופ, זול זך חלטן גוט, אז מזול עס קנן אסן, אוף מורגן. התמון עוד זך זיין איגנה כלולם וגדורם, ון ממגנש ויעזוי ממגנשט, וזה ניש די זלבה הלוחס פון שהיה. הרבה נשא בזלבה אופן, ובייסן, אז זה זן אנדרה פייליג בכלל. דה הלוחס פון שהיה מתחזור איזן קירה, דה דריטה פייליג מזכת השבס, ודה הלוחס פון התמון איז דה פרדה פייליג, במה תואמנם, במה אין תואמנם. אז זה קומצע התמונה, ידי איקה שפלט, אז עוד צי וגן ויוזה מכן, בהלטן הזך, אז זה חלטן דהיץ אוף מוג. איפה שזה כדאי צו מקדם זיין, אז מכן נוח גדנקן הסך, אשר נוח דוב הזה טוען אס נוח, די זום מדי כחודושים, מבין לשס על זיין היס, קליין אשתי בלך, הקליין הקי, חזלץ, זה יונו מלוס תפייר, יש זה כן שטרן, אז זה זיין היס, אין די שטוב, היינד, יש דוב מסגן, מטלס, is heint geworn as malost as aufm feier normal der plat is nicht gechillig zumme mit winter aber amolige zeiten mit gewolt bedarf genommen im top was ischen gut gekocht und er macht mir sein in der decke wo gedäume und der hitze halt sich sehr gut is gekommen um geasser zu matmen sein beschabes in der große chillig zwischen matmen sein bedober moisef hevel und matmen sein bedober scheine moisef hevel das meint wir können das eindecken auf azure was der hitze wird sich halten Man lässt das in der Matze, was sie ist. Wir können das eindecken auf Azure, als sie wird bekommen mehr Chäum, und sie wird sich noch mehr kochen, sie wird Haruf gehen Adark. Aber Chachom haben gemacht Achillik zwischen die zwei Jofane von Atmone. Bedover ha-Moisif Hevel, Tomit nicht Matme sein, erfülle nicht Erev Shabbos. Shabbos allein sicher nicht. Bedover she-Eine Moisif Hevel, das meint, lassen wir sagen, Stamm in Adekir. Nehmt es dann mal rum, das warm, ob es ist doch kein Schum, was kann zulegen, nahe Hitz. ודובר שאין המויסף הבל, יש ערב שבס מגמן, שבס הלן סטורמה נשט. יש נגיד לא מצליגן ומפשטיין די הסבורף ונדי זכן, אבל זה צווי יפנם, מויסף הבל מתי אין המויסף הבל, מויסף הבל עד הערגר מר היץ, תומה קיימול נשט, פילה נשט ערב שבס, ואין המויסף הבל, תומה נשט שבס, או בערב שבס מגמן יו. יש בו זה נדי סבורס ונדם, ארבע תסזוי. אויב שזה הדובו, וזה מויסף הבל, דורט נדוע הפרובלם פון שמי יחתה בגחולם. דס מיינט, זה זהיר דוימא צד סוגס פון שיהיה. ווס מיינט, אז הזך ווסו מויסף הבל, דלג סטפ הסונט ווס לג צו נאי היץ. איז אינו פון דמרסט מוצוי דגו יפנה פון מויסף הבל, איז רמץ. רמץ היסט, אז איך האש ווסות נח גחולם אין זיך, ונקנס איז גבן עמיש, ונסי פלקה טוף. איז דגימור זוגת עושה זווי אין צווי שלבים. איך לא זה נשמעת מזה בדובר המויסף הבל, אפילו בערב שבס, גזיר שמה יתמין ברמץ. פרק דגימור, נום ווסה זו איך זה יתמין ברמץ. או, חבר פרובלם, זה ואת מחת, אז אני מגחולם. הוא שזכו לחוד הגזירי, כסוג נשעשה הגזיר לגזירי. אבל נאמר, פרק ממת מזה, אני עדה זכה, זו יבידוי מצל רמץ. יזה בזו, איתו אומר, אפילו פער שבס או יכניש. פרוס תאום אומר, נשפער שבס, אבל אם איתן שבס, אפשר שבס את המחת הזה, אני מגחולם. בדובו, שאין המויסף הבא, ובוס כאן זה אין דה פרובלם. שתוקן גחולם דו. Es ist besser wie Gruf und Tumme, sie gehen nicht da. Es ist auch die Gemorre andere in der Kuhle. Wenn du bist einer, wo ich sie will, Schabbos allein ist Megmen Tage. Entschuldigung, Erev Schabbos Megmen. Schabbos allein, aber ich auch schaue, Gzei Rashim, Shemo Yibze, Kedei Rosoi Zoi Nenes. Esche wird er es treffen, kalte Heid. Und Fardem, wo es er legt, dass er eine die Decke mit die Sachen, geht er es öfter Martiach sein, hat öfter sein auf dem Waschel. Ein neues Problem. Shabbos, Tomen, Shmatan, Zem, Dover, Shein, Moise, Wevel, Gzir, Shem, Yatiach. Weil ob es ist kalt, Efter, wird er es erst hornitzen und kochen, ist er dann auf Bischl. Ist der Rishonim legen zu, ob der Schasch ist noch, wird er dann auf Bischl verdeckt zu sein, was ist, ob es eine Sache, was ist auch kein Problem mit dem Bischl? Le Moschel, es hat Dover, Jobe, Shein, Sanen, oder Leute, die Schietze, es Dover, Lach, es ist auch kein Bischl, ob es ist schon gekocht, ein Bischl, ein Bischl. Sagen Sie, aber in Gemorres, Teine, Gdir, Shem, Yatiach, liegt, אז זה כן איך זה אין פרובלם פון מאוויר בשעס מייס. זה נשא נור די בישל חיליק. ואם נלגס עשה פפייר, בסדה צינסטון איך די גחולם. ונדע שזה זכרה איסה, אפילו איבדה זכר שנגי כוח. אז עושה די צווי מהלכה.
מויסי פבל איז עוס אפילו ערב שבת, גזיר השם יחת בגחולם. אין אי מויסי פבל איז עוסו נור שבת הלנץ, ואפשר בטן טוב זין קלט, ואפשר בטרס מתיח זין. אז יש תהיית נהלי גמור מסכת השבת. זאת אף מצאו לגן הפור נקודס. ארשטנס, זה דו המשנה סוף בממדליקן. זה משנה זוקט, אז ערב שבת בין השמושס, איז מגמן מטמן זין, בדובר שאין עם מויסי פבל. חלוס. מטרונת שונה פה זכן, אבל דוס מגמן. איי, פבו זו ממגמן. זה דרך הסופק, זה שבס. ונבדי צעד הזה שבס, תום מדוח השמטן זה מדובר שאין עם מויסי פבל. זוג די גמור, אז אוי בדי גן זה פובלם. פון מטמן זה מדובר שאין עם מויסי פבל, איזו לא אפשר, ודקטיר הזה אין צוי ננס, זה ירשם יתיח. נורמל, ערך שבת בין השמושה זה נשדוס דמצף. אבל דמוס איזה נענה לטפ, יצ, הרוגי גנגה ונפייה, ומלוסת את הלצת פה שור גוד כוכן, איזה דמוס נשדוק עם פרובלם, פון שם יים תגדיר את סיינונס, נשדוק עם גזיר השם ירתיח. לא מזרח דמן, אז אך רוצה את אין אימוי סיפהבל, איזה זך, שזה חידש המעס את עוס, וזה שלא דוק עם שום פייה. אז אני אגזיר השם ירתיח, פבוס ולב שתסלף נצוינן, מיתן שבס, בין השמור שזה אפילו איבס שבס, זה קיימו שדמוס המצב וזה כדי רוצה ציננס, אותו נשגמח את הגזיר. אז זה אין נקודת של מויסף זה. נוח אז אך את מויסף זה, בי דה התמונה ועוס איז מויסף הווה, ועוס דורת נדחשה שם יחת בגחולה. ועוס ולד זין, אז המנש בו מטמן זין ערש שבס, בדובר של מויסף הווה, ולעזך וסמבו של כל צור הכוי. ראש נון גימל, סעיף א' ומגלרד, אז הזך עושה מבושר כל צורקוי, עוד לא מדוג נזך, וסוכון יש ככשה עכשיו את מחת הזין, אבל שזה הרוי השתיקלון, ביז מוג נטע שנזיך הזין גרית, היינת את סממי לזה נזין גרית. מגמן, אבל זה אין הגרוף הוא כתומה. בהתמונה, בדובר המויסף הבל, ועושות עכשיו שמשה מייחת, ארוות עושה מדזל בכלול מראש נון גימל, אז באוי פעמבוס, זה נשדוק נשע שמשה מייחת, ולכי אומג, את עושה גרוי זה מחלויקס רישוינם. רשבם מטויסס. שזה טויסס עונה במטוינם, ובנקת רבינו שמול. שדו רבינו שמול, מת רבינו טעם. די מחלויקס ואת גברנקת את דוין רישנו זיין, נסיף זיין, נסיף עושה מנדמן נוסיית, ועושה את הכנסה קצת מרומס, ומדע וויסם, וגמות רדת מנדו. אני שידם עושה ואת מרומס חב, ונשב עושה מנט. די מחלויקס איז, אז די מחבר, נתון גדום ברבינו טעם, אז התמונה זה ערגי בשיהיה. התמונה, אוי, שזה דובר של מויסף הבל, תורך נשמעת מזיין. אפילו זה מבושר כל צורך, זה ארט מנשת. ונצד ואת, בשיהוי סבן את הספור, את הרן, אבוס סבן את הספור ונבין אותה, אבל, ונאמן שזה מטמן אפס, נאמר זה מנס מטמן אף מורג. את אף זה מורג זה נהס. is mit der doch darf aus der Gitoi da gut es ist moise wevel man kann dort ein Gatte zusammen geholen und mit der Chen im Wasser von alle Seiten herumgenommen vermacht der kleine Gitoi ist Punkt was man darf so ist also die was in seiner Macht mit doch schon moise wevel sie wissen Punkt was sie tun so haben sehr gut das ist leg ein bisschen der Remetz von unten leg eine Decke von oben geh ein Mal also danach gib was drei und es tut gut Arbeit ist es kommt Schabes ist das ein größeres Problem ובאלת, אז רבה גרסר החשש חיטוי בדובר המוטמן, ועשה דרבדם חיטוי, ודחיטוי תות זה יגות, זה מויסף זה יגות, בדרפס. מה שאין כאן, אז אך מסליק סתם עבד הפייס, אין יש מוטמן, איז דקלני חיטוי מחנש כאן גרוי, זה חיליק. ועשה נשא רום גנום, ומסחלת נשא, זה יש תהג דהיץ, את גזיר ושמי יחת, אפס הדרג, אפס לבייניג. זה אינטסנט זה, אבל קומדיק מורי שנון גימו, kommt es schon der dritte Mal, was man lernt, gesehen ist, wie ich hatte, wie ich holen. Und jeden Mal ist das, wie stark ist, wie stark ist, wie stark ist, wie stark ist. Sie hier, ich dann die normale, wie ich hatte, wie ich holen. Aber wusste, wir tun uns los nach der Teppel auf dem Oven, weil ich das eine Gruppe, ich tue mir gesehen, wie ich hatte, wie ich holen. Chazore, aber mir hat das schon erziehen, dachte ich, ich kann mit seiner Rechnung und Gimmel. Chazore hat der größte, wie ich hatte, wie ich holen. Von dem, was ich mir kümmert bei Chazore. Für eine Sache, mit der Wachtung, jetzt lernen wir Hatmone. Er ist nun sein. Hatmone, haben wir jetzt gesehen, Schittas, Rabbeinu Tam, und der Machabe, und Sif Zayin ist, der größere Chashash, der mich hatte, begeholen. Weil der Chito ja arbeitet. Aber Rabbeinu Shmud, der Rashbam, denkt sich, und der Rabbeinu bringt Yesh Mekile.
אז התמונה ארבעת זה ושיה, אבל יש נבוש של קוצו, כמד במקום זה, מדובר המוסף הבל. מוסף הדובר עם דמנט. אז יש לא אומר, איבד הנוחם, הוא מסק מזה הפעם, איבד הנם סיב. סדו, מת מזה, מדובר המוסף הבל. ודוס זה עושה אפילו פער שבס. גזיר השם יחת ויכולם, הוא עושה מחלויקס, זה בבוש של קוצו, כדו עכשיו. מוסף דו, מדובר שאין מוסף הבל, ועושה תורם נו בשבס נשת, גזיר השם יחת יחנו. אבל ערב שבס מגמין, אבל לא יודע, זה מתי הריגות, זה מגדם אסמך המישל, ונפיל לבין השמוע שזה מגמין, ולא מזה שוק נשש, שם ימצא כדי רוס את סוינת. יש לו מזן צביס לך, וידי שורס, ונמחה בן משמור, גית זוג נדי הלוך, אסי ידע זך במקוי מוי. זוג נמחה בסעיף א', אין תוימנים בשבס, אפילו בדובר שאין המוי סף הבל, תמחה בריב תום, את הזך בסעת אין המוי סף הבל. אז הוא הביא למור של הדקל, שפטר אני סעיף עם שתי דבוס הסתיין עם מויסף הבל. דו מנוחן שגלרנט דיפרוטים, פונקט לחבוס איזה מוגדר הזה ויתמונה. הביסל את הזדמן גאו נרשנו עם גימו, אז למור של עשה זרום גנום עם את זכן, או בסדור לופט, צבישן דקידי רום את די זכן, את הסנין של מוגדר הזה ויתמונה. אז זה נעשה צוג הקלפט הזה, וכמן צוג הקלפט, וכמן צמוד, צודם קיילי. שזורך דו המחלויקיס, שסמו זה מפן על הזית ממש, oder nicht, aber jetzt in diesem Hief, bei es Gimel, jetzt hat man nicht jene Protem, jetzt hat man, die erste Sache mag das sein, die Alochas von Moisef Hevel mit einem Moisef Hevel, später geht man rein, was ist Taka Moisef Hevel? Bald immer sehen, was heißt Moisef Hevel, nicht nur Remetz, in Sief Gimel, steht Arashim, das ist Amishne, aber dort ist Sief Gimel, Eilu Dvar Ames, Sief Hevel, Eilu Dvar Ames, Sief Hevel, es liegt zu dem Achaba, ein Teumnen bei Shabbos, ob es ist Shabbos, Tomen ist afilu bedobe she einem Oisef Hevel. Lohme trachten allein, was dem Mishimura geht so. Von was Tomen ist Shabbos matmen sein, bedobe she einem Oisef Hevel? Steht in der Gemora. Gzere she mi imzo kde rosse zu nennes, vi yartichenu, und hat öbeten auf Bischl. Weiter sagt dem Achabe, aber besofe kashecha Tomen im Boi. Das ist ein anderer Stikel Gemora. Das ist ein Bemem Adlikim. Als wie bald, als demus ist jokin chshash she mi imzo kde rosse zu nennes, ist er gamm als efsche edo Shabbos, aber der Schatz von Shem Yatir kann nicht da, weil das ist bezahm am Mischne. Der Asofik HaShech ist Teumnen bei. Sog dem Achaba weiter, wer ein Teumnen, mit Dober am Moisef Hevel, afele mir boi Dioim. Wo ist das? Das ist Shem Yichat Abi Gecholem. Bis da ist der Agdomus, wo man gegeben, das sind die drei Aloches, wie ihm ist schon, und ob das Matmen werden, so die Sache ist Mutter bei uns, ein ganzer Nahe Sugi. Sog dem Shibur, Sifkoten Alef. Ein Teumnen. זוג דו משם בורס, לפקות נעלף, לאחר שנתבש לתאפשיל, הרד נשיית ונגן כוחן לתאפשיל, מרד ונגן מטמין זין. יש איזה שנתבש לגבון, לא יצא לתמין, בדובו שיש מוכו מוי, זאת אומרת, את התמון נגיד בכלל נשאופתון מר, ויחלטן דמצה, וזו יבסיס. דוסו דוח אין המוי סבב, אבל משם בורס מאז בייץ, תאר של שקל המחאבה. יש ווס וילה, זה שנלן גרקוח, תביל נו יש מרחום מקוי, זה חלטן גוי, מקור מוקסוס, זה כדוי מהדקר, ואוס וולה, זה סכם בשבס, ותאי משתית נגמור, זה שם ימצא עוז, כדי רוס לציננס, וירתיכן, עד יחדכי משום מבשל. זה עוד נמשמור, אפילו למען דו עומד, אין החיים משום מבשל, בזה כיפי שנצבא של פעם אחת. אידוסיס, אם כן זה נשאר הצין, ספקות מבייס, אז דוסיס זה בבוסטה, רשבו, וסלרנט, אז אפילו בעדו בעולך, is euch ein bissel acha bissel acha schon nicht stannen mir nehmen an also bissel nicht stannen le gamri is a loch megmen aber ob es nicht stannen le gamri du da sieht es was doch schach schon ja tier da sind ein bissel aber mit doch gerät as es schon es war schon und war schabes die chuve als mir kommen kann mir gelim ist schon ich kann mal gabe yoesh ich hatte mir gehol im schaim schon mal wir also euch dort das problem von aber הגם את פשטס די גמור, זוגת אז באין המויס הבבל, אינו דו דחשש פון בישל, אבל בו דחשש, דה דקר עליין זה נשדה פרובלם, נו ימצו כדי רוס את שי ננס, וילך ויהיה תיכנו, אז ילך תיכנו זה פשוט אמת, דה בישל עליין זה דה פרובלם, אבל באופן בו שנשדה כאן פרובלם פון בישל, אז דה גן ויהיה תיכנו, ותך כולל זה נויך מעביר, אז עשה חלק פון דחשש פון די גמור, אז ימצו כדי רוס את שי ננס, זה טוב בנבדו אלייסס. אבל בסוף הקשיך, ובוס מיינט הספונק סוף הקשיך, ובוס יש בן השמושס, אין כמו בסימר יש סמך על הסביף על הבאגור, דוס גייט שון דורט נעליין, אז דרבנו טעם, את גאוין, עם פונקט ונס בן השמושס פושט. אבל דם זוק תקוק דורטן, ובמשק עשר מנושו. ספקותן גים, אותו עם נמבוי, פבוס, אין נשדוק עם חשש, אז איפה שזה שבס, ושבס תורמת נשמעת מזה מדובר שאין המוי סבבת, תרצי איז, נגמור האמפרט, תסתם כדירת בן השמור של זרוי סחוי סיין, ולהקל למיק זה הגזיר הענל, יש המחכום במשווה גשתות בכלל,
die din von nicht matum sein bedürfen in was level of benas moshes sef koten dalet ein toim mit dober moshes level afle me bodoy hainu le tzur shabbes is der mishbur is mas bel erste sache was a stickel seite gesagt aber der tzur mot shabbes murig musim mit dober shtes bagol shom de im atmin im chol gavne das heißt Wir reden wegen Matm sein Erf Schabes, wie der war Moisef Hevel, und machen aber Dr. Metonisch. Was ist, wenn ein Mensch geht brav in der Riesing Lava Malke? Er geht machen als Irma Schass, in Lava Malke. Und er deckt ein Erf Schabes, die Sachen, das tut sich ein ganz oder jährlich, kann nicht auf Schabes. Das ist klar, dass man sagt auf Moisef Schabes. Sogt auf dem, die mich im Wurre, als das Murach muss ihm in Tofre ist das, der ein Matmin im Bechol Gavni. Das heißt, אז אפילו בדובו שאינוי מויסף הבל. רב, זאת תוצר דו. נורם. ולדוגים פלייטיק. נשבן נשאבס. פלייטיק תורמנש בדובר המויסף הבל, או בדובר שאינו מויסף הבל מגמן. פבוס זה אלמל עושה דובר שאינו מויסף הבל. גזיר שם ירתיח. נו בוס, אז ערב שבס, את הטרפן גדירות יצננס, וירתיחן אופר עד הסמאטמן. מור השם. כמן, ווס דה פרובלם. אפילו שבס אלנס, המתורון שמעת מזה מדובר שאין אמו איזה ובל, זה אחיד לשניף, לא, אבל לך, תאג זה אלה. או בסדור המוסיק, מפשק כזו ביחיד, סדור המול המוסיק, אז ערב שבס, תאום את השמעת מזה מדובר שאין אמו איזה, זוגת משיבור, יו. לא יזו להביל אין דקן, ערב שבס, אפס לצורך מוצא שבס, תאום נשת. פרטיק, וממרת נשכין חיליק, תשמע איזה ובל מת אין אמו איזה ובל. יצא, ווס את טוב פרש טס, So viel ist das Erdogen im Kippe. Also er will Erdogen im Kippe eindecken auf Mozi im Kippe. Weil dann muss ich nicht gehen auf dem Kippe, allein wenn man fast auf dem Kippe. Und dort sieht man, dass man kennt nicht. Bringt er, also ich sage dir Morgen Avrom, aber wir können lernen auf Schabes, Koide, Schich, kein Kassel Morgen Avrom. Aber der Morgen Avrom wundert sich auf dem. Macht Tome als er. Warum wundert sich auf dem? Weil erstens, was kann sein das Problem? Warum soll man nicht machen sein Erdogen Schabes, auf Schabes, auf Mozi Schabes? Aber es ist stärker, wenn es nicht nur eine Wortige Kasche, nur wenn uns umgehört, Reschen und Dalle, da haben wir gelernt in der Ramo, also der ganze Neuße von Kerne mit dem Schabbat herausnehmen, der Pass von dem Tarno, Jedie, ich gestehe dort ein Mäxter reinlegen, dort ein Pass zu euch, Mose Schabbat. Und die Gemorre sagt, und Megmasche sein Pistol, mit Zemmer auf dem Eichel zu euch, Mose Schabbat. Jetzt haben wir gerade einen Fleck von allen Gemorre, was ist das Problem, was mit uns bei Matzimone, da ein Problem von Erev Schabbat zu euch, Mose Schabbat? ומאסיק, פדם פריטו זה מוגן אברום, זה רק חומלו שנהגו כן ולא ימדין. אז זה זה מיניק, ונדי מיניק יש גבי נור בי עתמון. שתוק שום, בי אנדר זה אחן תקי מגמם, פדם שתית נראה שנון דלת, אפי בטנו, שהי יעלו איש, פישטון בצמר, די אלה זה אחן מגמם. עתמונה, Hatmone, meint von allen Seiten hat er es einge... Tome ist von Erev Shabbos, Motze Shabbos, Seppes HaChumel. Sogt er also, Va'anim belevush veli yor rabe shom, ha-shakosu boze. Zerum gesogt, es ist also, wo ist das so Chumel? Andere sagen, was er guckt, es kielu, es meichim Shabbos lachoyl, Menschen sehen, es ist HaChumel also. Sogt er auch belevush veli yor rabe sogen, als die ganze Mekora Meton ist, kommt von ihm Kippe. Der wesentliche Problem im Kippe ist, was ein Niedriger auf Sonus. Er geht jetzt fast. Er geht jetzt Schuhbeton. Er geht sich mit Sachen, sein Tarn, was ich sage. Er hat mir vernommen, dort zugelegt in dem Sude, von was im Kippe. Entschuldigt. Ein bisschen Takt. Also ich stehe in der Wusch mit Eliyahu Rabbe. Vierter ist mir schon wohl, oder die Dube war der Mutter, hat man zu euch, Motze Schabes. Was macht Kesche Schabes mit ihm Kippe? Shabbos ist die ganze Shabbos. Ich weiß auch nicht Shabbos mit alles. Ist das ein Bisoyen, als Erev Shabbos decke ich ein? Gerade das nicht auf Shabbos. Im Kippe ist ein Problem. Du ganz im Kippe, er kocht sich am Netschon. Er gräht sich schon. Von Kol Nidre gräht sich schon auf die größte Sude von Motze im Kippe. Dort nicht, das ist ein Problem. Ist er aber so, ich sage, komm, euch nicht. Wenn ich schon ein Film und Minig lach mir. Ist das Sikum. Der Stickele, mit dem Buch hat uns gesagt, dass Louis Zur, ein Mensch, wo macht man sein Erev Shabbos, als Erev Motze Shabbos. Man kann darum demand, dass da am Musik, also kennen sein Problem, bei Philipp, da ist eine Mose Hevel. Und bei Eppes, er das hat nur ein Chumre nicht mit Dine. Aber Leute, da muss man die Leo Rabe, da fühlen nicht da, als eine Musik von Chumre euch nicht. Das ist der Sifkot. Sifkot, nee, am Mose Hevel. Ein Teil mit dem am Mose Hevel von Bodjoim, wo ist das Problem, jetzt sagt uns der Mischmuch der erste Mal, das Problem ist, der ist am Yatman, wer Eifer schäst bei Gecholem, ich hatte bei Shabbos. Das ist der bewusste, der ist am Yatman bei Remetz. Bis da,
Nein, noch ein Stegel, aber viele mit Beudioi. Kosef apri mit Godim. Da viele mit mir koidem Chatzois bei Beuke. Wir kommen kein Mobit Isuri, kein Schamashe bei Atmona du al-Shabbis, wenn ihr Besalke koidem Chashech. Das heißt, als er gewinnt, zwei Zdodim, wo ist das Problem, wenn ein Mensch ist Masche Erev Shabbos? Die Pohle, was er tut, oder die Metzies, als Shabbos ist das Sach, Mamschich zu sein Mutmen, und es ist Mutmen, wo heulich beim Mensch ist Shabbos. Ja, oben wird gelernt, dass die Pohle, die Leute, ein Mensch tut das Reitig in der Früh oder Donnerstag. Kannst du sagen, dass ich so über etwas? Er lässt das auf die Matzif. Also die Sach, ist nicht so stark, wenn ich gehe, aber ich hier. Weil bei Shehiyah, אז לא סוס אז זה יפריק, הייתה זה עם מושל כל צורק, ברגע זה מושל כל צורק, יש נשוק עם פרובלם. אז אם אמפרי דמנט, אז רבינו טעם הלט, אז בעתמונה, דאג רצח שעש נשם יחד, אפילו במושל כל צורק. זה נגיע דר שייל. אז דפרי מגודם זוג, דה פרובלם זה זה מוטמן, זה עושה לחומרה. אז אפילו זה, ברגע זה ליקט אוף דה פאי, ואין שבס קום תריים, מדובר המויסף הבל, הוא בכך פרובלם עם דם. אז זה פרובלם, אפילו זה זה גדול פרייטיק, זה יפריק. זוג דה מחר בוויתה, יצ לא מלאונן, ווס וזיין, אוי בדה מנש, אותה שנגיטון. ביד יצאת מגלאון, ווס ממק, ווס מטורנש. זוג דה מחר בממית, מבדבר המוי ספהב על התאפשר. אוי בדה סוי בגיוון, ונס מעט מגיוון, ערב שבס, בדבר המוי ספהב, בואי פמוד, אוי בגיוון, עוד עכשיו שמושם ינחת. איז אוסור אפילו בדייבת. דר דין, פנוס אפילו בדייבת, תאפן דו אוי סרד, נמשבור רגית הסרדן, a bissel aber klar darf man so es reden bedarf ge balpe a der muss ich das so beglaub mir gelernt der ist nun gemu als rauf sieht es lernen als a film ein eben auf der rabon und muss sie hier ist da loge als er ton schon norm von dem tafsel aber sie gewen azer was haben sie heute gewen ist batmone da befehl sie gemore in kide beim juchit als er kommen geassert הנות סופן פון אטמון. אטמון זה דובר חומו, ודוס הוא שנשתול עם הדשית איס, ווס חלטן, אז ממגיוב, הנום פון איסת הרבון, זה נשנגיע את הגן סמך לא יגיס. אטמון זה דובר נאי מייס, אנשי טבריה, הם גנו מסילוין של מים צויננים, וזה מסעד אנגליקט נדחה מטבריה, ודי גמור לרן טוב, אז זה פרובלם בו זה עם גטון נגוון אטמון, ואז זה רום גנו מדי וסר ומדי היסה פון על הזייטן, ודחחום הם געסת נוצן די וסר שבס. Es doch so der Loch, na Loch, wenn wir nicht wegen hat. Wer ist es macht mit dober am Weber auf Fahr Schabes? Dann schon oben fahrt. Wir gehen schon oben. Bis noch gedesch ja so. Sagt dann wir gehen ob es da Loch der schön im sagen. Darf gebezahlen schon es kamen euch in Stamme gejof loy. Aber ihr mit kamen muss ich schon schön im Mut. Das ist alles. Ob der Atmone hat etwas gemacht an einem Zies. Aber der Atmon, was hat noch gehalten, der Matze-Status gewusst, hat es gehalten in der Friedige Matze, und schon mehr auf der Friedige Matze, hat man nicht geassert. Es sind neue Sachen. Es ist nicht sehr schweres Vorres. Aber wenn Sie sagen, es ist nicht gebeut auf der alten Musogen von Eschen und Gimmel, Eschen und Dalle. Bei Atmon hat man gegeben einen neuen Dien mit tonischen Normen von der Atmon. Haben die Schöne mal gelernt, als mit tonischen Normen von der Atmon meint das, was meint allemal das Zuge von einem Waschbeschabes, Leuchal, Einer, was er getan hat, Pohle, Beshabes, haben nicht keine Ahnung von der Uftu wird es gemacht, von dem Chiddisch wird es gemacht. Weil die Moloche wird es getan, hast du gebringt eine neue Sache zum Tisch. Ich tue es nicht an Ahnung von dem. Hascheuche die Beshabes, ich will nicht das Essen der Boss, ich will nicht Reue hat. Aber da, ob der Matze, was der Hatmon hat gemacht, ist nur gewesen, als er soll sich halten. Es ist nicht mehr zu lieber gewesen, zu machen eine neue Sache. Guck ich so an, als der ist, er trage häufig auf der Isse von Legen da, aber es ist nicht geschehen gar nicht. Am Eufis, er hat nicht gehabt, wenn sie hatte das Schmai. Sie meinen nicht, dass er nicht mal zu lieb gewesen, weil er schon das hat er gesagt, gewollt. Der Nekude ist nicht zu Rezoinoi Nismale oder nicht. Der Nekude ist, es ist geschehen da, etwas an neue Sache, was das Lasse an der neue Sache, was er gehalten geworden hat so. Ihr versteht, der Mensch hat das auch gewollt. Aber es ist nicht geschehen bei Schabes, a Yetzira, es ist auch keine neue Yetzira, wird es nicht geassert. Das ist ein größer Chiddisch. Ja, ja. Er fragt, hey, ein gewaltiges Wort. Also, Leute, was hat der Mensch gemacht, Atmon? Weil wenn sie nicht warm, dann ist es Geschmack zu essen.
das hat er gedarft, das hat er gewollt. Und nicht nur das hat er gedarft und gewollt, nur es ist ihm gedeißt, sag mal, trier, eine ganze Meisse, weil das darf er. Was er größte Chilik heißt mit Karl. Es ist aber so, was gibt es denn, ich kein Knaz da. Teretz ist, als der Schirm am Morgen, da neue Musik, da ist mir mag die Sachen. Ich guck nicht da, wie stark er eine Hähne gewinnt von dem. Der Musik von das Asere meint, als er sagt, was ist Neulad Beshabes, hat mir gesagt, dass er das Asere sagt, kein Mensch an der Oben von dem. Da, ist das eine Sache. Der ist auch nicht mit dem, was der Mensch hat, bis man wie er gewinnt. Nein. Mit Toren ist an Oben von der Sache, was ist Neulad, die man um Beshabes. Neulad meint, also wie es ist, es ist ein Es ist neu zurück geworden, eine neue Matze, es ist gekocht geworden. Da kann schon nicht gekocht geworden. Nein, das ist auch zum Morgen. Wir lernen jetzt. Bei allen anderen Zoom ist allemal automatisch so. Weil ob sie gar nicht geworden ist, dann schau ich mir auf Eisse. Allemal Loch ist, hat er etwas getan. Bei der Abonnens, hebt sich auch noch seine Idee, als er so scheile. Dann muss ich bei Schihie mit dieser Art Sachen. Auf dem sage ich mir, nein, bei Schihie ist da die Aloche. Bei Timon, weil das ist Chomo, ist das spezielle Neue Mekor in Kirla mit Ches, haben wir das geasset. Lassen wir es weiter. Wir dürfen, das sind die Werte. Wir dürfen bezeugen, dass es Chame. Es ist gewesen kalt und es ist heiß geworden. Ja, auf jeden Fall ist es nicht geworden gekocht. Aber das ist schon ja Aschino. Und ich bin mit Stamme gewöffelt, das ist Aschino. Ich kann mir beten von diesen Sachen, aber ich kann gerne von Bischl. Aber es ist Hanno Meiss, was ich schon eine neue Sache. Aber bei euch mit Chame muss ich schon eine schöne Mutter. Ich bin auf Meiss im Leben eine mordige Sache. Mir redet aber da war am Mäuse Pfeffel. Und da war am Mäuse Pfeffel und bekäu ich zu kochen eine Sache mehr. So sage ich mir, also nicht alle Mäuse, was ist Mäuse Pfeffel, das ist eine neue Sache. Sie kennen sein, dass er gewinn heiß, und es hat Mäuse gewinn heiß, und es ist noch mehr heiß. Sie kennen sein, dass er mit Stamik wird alle. Sie kennen eine Sache, wie fahne von Mäuse Pfeffel, was sie gar nicht eine neue Sache. Sie kennen sein, dass er eine neue Sache. Sie kennen sein, dass er nicht schamen, sie kennen sein, dass er Stamik wird alle. Mit der Tatschene kann sein, sie gewinn Cham wird nicht schamen, und sie kennen sein, dass er Stamik alle. Und dann machen wir die Chile. Geht ihm schon gut zulegen. Aber alle Atmonen sind oben schon eine Mäuse Fevel. Wird automatisch werden nicht klar, als er wird nicht draußen. Weil eine Mäuse Fevel ist automatisch eine Sache, was er wird nicht keine neue Mäuse. Weil er hat nicht bekäuert, beklallt was bringen zu dem. Bei Mäuse Fevel kann der so die Atmonen einmal zulegen, einmal nicht. Aber eine Mäuse Fevel hat beklallt nicht die Option. Ist alle Atmonen sind eine Mäuse Fevel, bei euch was er draußen. Weil er ist Schabbos, man gibt doch eine Mäuse Fevel. Aber dann sagen wir Schabbos. Alle Atmonen bei einem Mäuse Wevel, wenn seine Mutter bei uns auf, zahne oben von der Sache. Und bei Atmonen, wenn du bei Mäuse Wevel, wird sich das wenden, also bis ich stehe da. Sag dir, Mäuse Wevel, Kotten, sein. Euch in der Tamik, Pirush, Linie, die Ewed, mir sagt das Wort, Zäunen, mir sagt nicht Tamik, wie Joffel, ich möchte mir zu sagen, also in die Ewed, Asset, nicht bei nur, nur, ich bin mit Tamik, wie Joffel, und mit Tamik, weil alles Mutter bei Achille, weil er hat Achille, außer viele mit Tamik, wie alle, kann man schon kurz über sein. Die Sture, kann man nicht schrappen, aber ich wollte nicht gelernt, der Agdome. Was will er da? Er sagt, also sagt, du bist da, da. Es ist ein mordiger Schrapp, und man weiß, was ich mit Schibur sage da. Es ist eine Bombe. Der Mann mit Stamik, wenn alle der erste Mal, bei der Jewe zu mega noch. Wo ist er gewesen, wenn man gerät, früher, was man mag tun, was man mag nicht tun. In der Rechnung Gimmel gewesen, der sagt, man mag er auflegen auf der Kirche, eine Gruppe, aber mit Stamik, wenn alle. Memeg. Es wird gedacht, stehen da, aber mit Stamme für alle Mutter. Bedarf gehen, mit Stamme, ja, wohl, ich tome nicht. Stamme für alle, mit mir, ja. Nein, das hat er nicht gesagt. Er hat gesagt, nur da, bei der neue Bombe, Chidisch, mit Chami Tverje, also mit Stamme für alle, bei die Ewe, in der schweren Osse. Favos. So, die Mischen Wurde, beschämt die Achröne, war gucken sie sein. Der Machaber nimmt dann, also wie Schietz, Rabbi Nutam. In Toises, ohne bei mir Tömmen. Also hat man das Ärger, wie Schiehe. Und mit Tonisch macht man dann viele Sachen, um zum Wuschelkoll zu holen. Tonisch macht man dann viele Sachen, um zum Stammung für alle. Es sind nicht doch keine Neuze, wenn ich auch gerettet habe, Achilles, was man mögt und was man Tonisch tun, mit Stammung wie. Es ist nicht eher. Mit Tonisch. Was man Tonisch tun, man ist fertig. Da bei Bidiewet ist das erste Mal, was in der Geier zu reden wegen dem. Weil auf dem dort der neue Swore von der Ramban, als er sagt, was in der Stocken an und Meise im Ganzen, mögt man den Meise an oben von dem Bidiewet. Sag ich, mit Stammung für alle, ich mögt man an oben Bidiewet. Aber כתחיל את מסנש במקלעין, יש דרך מוב במסחר там במקיר, אבל דור אחד מחב, פדמה דור מחב ארשתי יצ נור דמנד דור זח, ובעל כתחיל להחלט רק זה זוסה, פלמ מצטמע בדאלוי, צריכות נחש בוים בחמים מוסוי, התאם, דלו אחד דלו יהאני מאיזה כלל, זה יש נשגיבון אנאי זח,
וכל סבא מוגן אברום, אז הוא בזוי, אז הוא מייצר את זה בפד, הוא עד נעמת מן בישאבס, בדוב שאין בו יוסף אבל. יש את ארגב על התסגטון שבס עליין, זה בסוף כל סוף, קלאפ את הפרצה מגן אורם צניש, זה כן שוויר ניתו את הבנה האמתי, זה שורי. אז זוג דמגן אורם של שורי בדיעבד, אף אגב דעושה איסור רפבוס, דוי אין אלו, אם התבחה ממוסוי. זוג דרמו. יש את דונח השורי, יש שורים, נמשוך לך ויתמם בשורי, גיג בדבר המויסף אבל, שורי לאכול. האחרונים זה נמאס, בשבור, או בסיסו אלה, מוגן הרום, תאז, גרו, אלה לאונן, אז דרמו קום זוג ענאי חידש. ונמחבות גזוק, המתון השנום, ויתמם בדבר המויסף אבל, ובואי דיום, אוסו. עוד המחבה גאלת, נסל זוג נחיליק שורי גימת מייזית. זאת אומרת, הגם, אז אני ראשנו גימל, ואני מלט לגבי אוי ונפת הרבונון, und seine gehe lagabe zu mega essen ist bei meise dat mir gaset und mir nehmen noch beschoge gesmut sie hier beschoge nehmen mir war mein ja sad la bonne gesagt le kon so schoge got meise bei sie at mon oder mach aber gehalten das aber gol gaven weil at mon das mehr kommen das ding zer der ramo als yes im dem schach wird mir beschoge da war meise bevel ist ja schoge lecher sagt dem schimbur es auf gotten test והוא הדין, אם שוגג בדין, דוס שוכח והתמי בשוגג, עוד שוגג בסוף השמוטה, גם זה שוגג מקיס, אין שכנף כמינה, שורי לכל, טעם הישוי ממהו, סביר לו, דעת מונו שובו, בזה לשיעי, דפוס הכבן חבא ליהו בישו נגיד מוסיף א', אתם שוכח בשוח, אפילו תעשו שם סתם מגויוב, אבל למות הולך. די ישוי ממות גיליון, דמורות חוד גיליון, אז דעת מונו מתשיעי דזלבה, und also wie bei Shehiye, auf mich gelernt, also wie sie gewähnt, bei der Rabbonon, bei Shoigik, ist Mutter lechol, ist das Mone, das ist auch eine Sache, weil das war Moise Wevel, ist bei Ätzem dasselbe Musik, muss ich mich hatte wie Cholem, es arbeitet mit derselbe Klole. Ob da wie in der Dase, mag in der Brom, war Taz, war Gro, der Mechabes, wie Relay, als der Schuhe verarbeitet, wenn der Mechabes gesagt, außer viele bei der Hevet, er hat viele bei Shoigik, außer lechol am Motto Shabbos, und lekach es außer Madova, weil dem hat der Mechabes nicht gerät, Shoigik mit Meizit. Andere Mal haben wir aber gut geredet, wenn ich schon mit mir sehe, dass ich hier nicht da nicht. Und wir kommen zum Nieder, die wir machen mal zeugig, jetzt lesen wir euch, all das, was ich schon immer sehe, also wir können sich verlassen bei der Jewe, da ist sie gerne schon, können wir sich verlassen. Ich habe auch keine Zeit in den Kein, als bei schon gemerkt. Und befragt, im Moin ist Baschel Kolzorchoi, der Belawoch, jetzt mit Kielen, der kann man bis sie sein, bei Ago. Was meinen die Werte? Die Werte meinen sie sagen, also ich. Wenn man doch gelernt, dass Rabbeinu Tam der Rashbam Ding gesagt, bei Dovah schon ist Baschel Kolzorki, oder ist Tamik wird Aloi, aber der Rashbam halt aber klar an mir weg. Das ist jetzt der Rashbam. Da die Scheile, als er gehalten am Ton nicht, und hat es getan, ob er bescheuigig. Aus der zwei Siebe, so man soll keine Meker sein und essen in der Meichel. Ein Siebe, weil der Rashbam halt am Meker, sich hat Chilelei. Ob sie, ich rede, wenn es ist Baschel Kolzorki. Und viele haben mit Toren nicht, wenn man lernt, wie bei Nutam dort in der Sieb sein, nicht wieder am Morgen, wie du mich habe, hast du doch eine Sorge, als was ich mir beschäugig begmen. Da kann ich nicht mehr bei sehr, in die Ewet beschäugig. Und manchmal von dem Schimbuch, also viele sind nicht gewinnt, dass ich als Sorge kann, kann man sich verlassen auf der Mord, aber speziell, ob sie gewinnt, dass ich als Sorge kann, sich also. Sag dir am Morgen, noch eine Loche. Ja, so immerhin, der Kohl sehe, das heißt also, als Atmon ist also wie Schiehe. Und das ist da liegt ein Eich Yiddish, der Motto. Das ist ein bisschen gebeut auf die alle Sachen, noch ein Gag, noch ein Stock auf die Yiddish, was man weiß. Wer gedenkt der Musik von Garmachir? Jeder gedenkt das, als es gewinnt zehnmal gechazet letztens. Wenn wir legen Erev Shabbos, ein rohes Stück auf Fleisch gleich vor das Mann, weil er sich Messier das von dem, und es erkennen sein Gerät auf Heint, und wir können es nur sein Gerät auf Morgen, וזו בזוי, נשוק נחשה, השם יחתה, וגחול, וממג, אפילו זה נשגרו פוקטומה. סדור ראשונים, וזה הלטן, דבי הלוך הבנקטס עונה בישנון גימו, אז ידנו מולך לג אופן פייר, אפילו עזק, וזה זה מרסת פרובלמטה של זמן. זה לא נסבא של כמחה בין רסויון, זה שנסבא של קצת. וזה אין גרו פוקטומה. או אם איך הוא בן זינה לצורך מוכו, יחדף את זה שופיים. תגיד שעשן שעון בנחת. יחדף את זה נוב מוג. מגו נסלוז נו הפאה שאין הגרופו כתומו, אז הדוי מצוין הסבור. מפשקן יש בדיר ראשונים, אז מנסה שזה דמנט, אז ביהלוך אתה זה דמנט. אז ידר זך וס איך במחאה ונצוי לך מוכו, אז זה בדוי מכילו אז זך וס כן יש אין הגיע, נו אוף מוג. ונדות נתו הפרש שגמרה ממהג, אז איך דאפס נו אוף מוג, נמגי חוס לג. אז דיר ראשונים הם גבולת יצאו לגן, אגבי זה,
אז זה בי שי הולך מגן טון עד עשרות זך, כי איך התמון או איך מגן מטמן זה עם בדובר המוי ספר ולערב שבס, או איך דאפס אום נורף מור. חידיש? על גבי חידיש. תוסס בו זה רמוד דוגדו. יש אומרים, זה כל זה התמון או מדוגה עשרת, אינו עושה אלא כשאוי שאו לצורך לילה. אבל כשמטמן לצורך מוחו, מוטו להטמן בדיום בדובר של מוי ספר. חידיש. אז זה ידעו מאוד, איך מגמת מזה לצורך מוח, אבל דבר מויסף אבל. ובדיעבד, יש לסמוך על זה, ובבד שלו יהיה רוגל לעשות כן. תסן תלוש. ידעו זך, כי אם איזה נמשיבו עדו, כן אור שטימן, לא ית דרשבם. זאת אומרת, אוי בכלל, אז התמונה נשת ערגה ושהיה, אז אוי בישי ידעו, אז הכולה, כמה זה נשתום בתמונה, איך זה נעשה עשות כול. אבל מי אומר דמאן, אז זה בנותם הלט, אז בהתמון, אז אפילו זה אחווה סמבו של כל צורקוי, כמה נשלוזן אופן, כמה נשמעת מזיין, אפר השאבס, או אם זה דבר מויסף הבל, אפילו סמבו של כל צורקוי, זאת אומרת, סתם מגבל עלי, תאר מכנשת, אז זה ילד המחה בפבוס, ועל צדו הגרסת רכשש חיתוי, בהתמון. ונשנו אדם, נו דלו שנה בסיוסף, ונבלנק תסיס, סיפני ראשון, ובהתמון, דרפר דם חיתוי, ונדו דה חיתוי, דה ביסל חיתוי, תות פום תגות הארבט. ידעים אותו, שכן שתים, אז איך הבאת וזה רמו זוקת. לא זוקת. אז אוי בי שהיא מגיח לוזן, ולכי יש דף נום נור לצוי לך מוחו. יש בי עתמון המגיח אוי, ווספס. עד הרב, ואל תדעס עושה צוי לך מוחו, כן עשה ביסל נצטן הנבר. ואל תדעס מוטמן, דה ביסל חיתוי, אין הזך ווסס מוטמן, יש פום ווס מדרף. וזה זה אויך לצורך מוחה. אידי לצורך מוחה כן אפשר גור מאחן הרגע. אידי תכת איזה נכן נעמי, דה מחבא נשא זוג די הלוכה. דה למול נשאי תוסוי, וזה ראה תלת מונה נשת הרגע בשיעה. ומזוק נשא די סבוך, אז דה גרצה לך שעה שחיתוי. זוק מונה לצורך מוחה, אתה סי בסל זין מוטה, לא תהיה נגי שוינים, ודו איך זין, בית מונה, ודו איך זין עזוי בשיעה, אז לצורך מוטה נשאוק נשא שם מייחת. לא מזן סבקות ניוד א', אבל כשמעת מנינה הלוכה, הטעם, פוסט דפשט נגלו יש חידש ונר מורדך, די איקה מה שעושה להתמה במויסף הבל, ומשום שם יובל להתמה ברמץ ואיחת בגחול. ועל כן, כי משמעת מנצריך מוחו, סבירו לה, יש אומרים, נשאר להלטן הזה, יש אומרים גאלטן, או יש נורף מורגן, חום זה גאלטן, חודש כחשש משם איחת, עד לשעה הגזיר הזו, את אפילו אם לא יגיע את אף שלנח לבין ריסוי, אפילו יצט עונב, איזה נשתי הייס מטליס, או יזבח של ממילה כל הלילה, יחדף אז נורף מורגן, ולא יובל לחטוס. את דר שיטה ותהלטנו, עד אין לצפיר לו ליש אוהם המזה, דמות על ההטמם נזבא של כל צורק, אוי? אתה עושה, אז אוי בכמג, מטמם זה לצורך מוחו, אז אך, ווס איז, ואל צורך, ידע זך שעוד זך, אפילו איזה זכן כי כוח גון שכוח, אז צורך מוחו מגע חלס, איזה נמר זה תורת בית אורך. איך מג מטמם זה מדובר מוי סביבה לצורך הלילה, אוי זה נזבא של כל צורק, אוי? פבוס, ולכון יש כחשש, ועשה שם יסוד נייץ. אתה לא יובה גם כל החטס, וכי מותו בזה אף מעט מצורך הלילה. אובה, עבד הגביס, אלה גם צמאי סבוס מלאר נדו, והוא כדעת היש מקילן לכמון בסיף זיים באגור, נור לדרש בם. ולא יש לדוע, גרסר רכשה שחיתוי בעתמונה, והידה ביסל חיתוי הלפת. הוא נעד רבה, זה דף דחיתו לו יצורך דף עזב מוגן, זה גם צמאי זה כן זה ראשון לב. למה יש מכן זה פלוס נובדם בדי עבד, צומת מזיין ערב שבס, בדובה המויס והבל, דור ודורות נעמול, או בניש רוגל. ומשמע, אם הוא רוגל, זה אף בדיעבד עושה. בדיעבד יש לי מחזה, כאילו, רואים את השנגטון, או רואים את רוגל, זה אפילו את השנגטון, ככמה נשען לא מפונדם. והטעם, פרוס אף מן, זה מחמא זיין, דמי כעדין אין להם מוקם ליש אומרים, אבל די יש אומרים, זה הגוי שחידיש, כמו שקוסף הגרור, שער הפויסקים. ואז יחלט מכלל נשביד לרשבה, מי נמנם למדים החבא. אלא גם צי יש אוהם, כן יש אוהם. וכן כוסף, זה גרוע הלטר שפטה, בסיף זין, יש מקילן לקמון, ין לרשבם, אין להם מוקם בדין. ולקח כוסף שום למו, קוק דורט נסתזן, דה אין לי נקיים בשער המקוימס. נורמל, פריטמס, אך נשמדי גויס כולה, המכן מייקל זין, למט, להטמל לכתחילה. אזח וואס איז מוב וואס איז מוב שו קול צוק יא פיל אז בזוי אז ווי דורט נэт מן שו מדר מו די גאנצער לאך דו אז איך נו בדי יבט און נו מיניש רוגל בזע אט קאן